Herzlich willkommen zu einem neuen Video über die neue Bachelorette. Auf jeden Fall wollte ich heute wissen, wie schlimm war schon nur die erste Folge von der neuen Staffel von Bachelorette wirklich ist. Also jetzt, es wird ganz schlimm. Anschnallen bitte. Ich bin der Giovanni und es wird alles. Mamma mia. Sprachen lernen, Babbel. Was erhoffst du dir, was ich heimbringe? Ja, etwas eigentlich, was man brauchen kann, ja, in dem Sinn. Einer, der vielleicht auch solche Sachen machen könnte. Oder mindestens daheim gewisse Sachen könnte erledigen, selber könnte machen, nicht für jedes alles jemand muss bestellen oder so, oder? Also ganz ehrlich, etwas, was man kann brauchen kann. Das ist das Allerletzte, was ich finde bei diesen Kandidaten. Ich habe Kandidaten noch nicht mal gesehen, aber ich kann es schon jetzt hundertprozentig sagen. Da kann man ja den Mark Galaxy noch besser brauchen. Nein! Ich weiß wirklich nicht, wie ich die Information so verarbeiten soll. Ich habe in der Schweiz schon Haufen Männer dürfen kennenlernen, also jetzt nicht nur in der Schweiz, weltweit. Oha, sorry, Madame Worldwide. Aber ich muss sagen, es ist schon ein bisschen ein weirder Flex. Also ich erwarte eine hübsche junge Dame. Sie sucht sicher einen jungen, knackigen Typ. Da bin ich mir sicher. Ja, jung und knackig, sorry, das Nein, findest du nein, an jeder nein, Ecke. bin Komm, sorry. Dass die zwei Jungs da mich aufs Alter reduzieren, ist für mich eigentlich überhaupt kein Problem. Weil ich meine, sorry, ich kenne mein Spiegelbild und ich kenne ihres. Und von dem her muss ich einfach sagen, sorry, Alter spielt immer gar keine Rolle. Ja, klar, was für ein Typ. Er geht einfach auf Spiegelbild. Aber das Problem ist nicht dein Aussehen, sondern das Problem ist, dass du schon fast zu der Risikogruppe gehörst. Es geht um die Erfahrung, es geht um den Style und den Charakter, es geht um Gentleman. Ihr zwei zusammen sind nicht einmal ein Drittel dort, wo ich bin. Verstehst du? Was? Also mit der Intelligenz oder was? Weil 0 mal 3 ist immer noch 0. Also bist du nicht dreimal weiter vor. Oder ja, wahrscheinlich hat er gemeint, wie weit was mit dem Cocktail sind. Aber das sind ja alle gleich weit. Also, ja. A Quadrat plus b Quadrat gleich c Quadrat. Ich habe kein Wort verstanden, bis zum Ende gar nicht. Satz des Pythagoras, Alter. Ich hab seine Mutter gefickt. Wenn du jetzt Bachelorette ausführen, wie willst du es zahlen mit deiner Rente? Ja, eben, wie gesagt, Risikogruppe. Das ist schon mega cool. Du kommst einfach so eine Reihe Männer über und du darfst aussuchen, den, den, den nicht, den nicht. Es ist halt ganz eine andere Situation. Du bist so in Thailand, in einem fremden Land. Es sind alles fremde Männer, die du vorher noch nie gesehen hast. Und Ja, aber in Thailand muss ich ein bisschen aufpassen. Vielleicht ist es so Ladyboy, Monte. Im Wagen schlüpft Christian in seine Rolle als Joker. Wie es aussieht, schlüpft er dafür erst einmal in die Rolle von Joaquin Phoenix. Das Resultat? Ein Oscar-reifer Auftritt. Nein, also nein, da muss ich einfach die Schutzbrille anlegen, für mich ein bisschen zu beschützen vor dem Cringe. Also ich muss mich ein bisschen schützen. Das verstehen die, oder? Nee. Wer ist das? Ich jetzt Angst habe. Das ist der von McDonald's. Ist das der von Lohn ledig? Ah nein, der Lohn hat etwas auf dem Kasten. Okay. Wow. Hoi. Mike, Hoi Mike. freut mich. Bin nur nicht das, aber sieht der maximal verkrampft aus mit seiner Schlange um den Hals. Wow, was hast denn du da mitgenommen? Das ist eine Schlange. Sie heißt Lucy, weil ich selber auch eine daheim habe. Ist das dein Hobby oder einfach Ich habe einfach gerne Schlangen. Er hat dieses maximal andere verkrampft ausgesehen mit der Schlange. Aber wenn er so ein riesen Teil muss um ein Haus tragen, dann kompensiert er doch etwas an einem. Okay, der lassen wir sein. Wunderschön. Hoi. Jamie, freut Hoi. mich. Jamie, ich bin Du bist Janelle. Wir sind ein paar mehr Leute und wenn es keine Diskussion gibt, wer zuerst aussteigt. Wieso? Wieso ist eigentlich jedes Mal irgendein Deutscher oder eine Deutsche dabei? Finden sie zu wenig Leute in der Schweiz, oder wie? Das ist eigentlich noch ein Kompliment für uns Schweizer. Okay, Number Memory. Okay, was ist das? What was the number? Wait, hä? Da war keine Nummer. Auf was schaust du bei einer Frau als Erstes? Das kann jetzt äußerlich sein, das kann aber auch charakterlich sein. Ich schaue im Prinzip immer zuerst die Nase. Nase? Ja. Okay, das ist jetzt noch nie Sehr gekommen. komisch, aber ich schaue immer auf die Nase. Und was ist mit meiner Nase? Das sieht gut aus. Gut, bin ich froh. Dankeschön. Ja, klar! Er lebt wahrscheinlich auch nach dem Motto, wie die Nase eines Mannes, so auch sein Johannes. Tennislehrer Marco. Die Augen nie auf den Bällen. Also ich merke, du schaust mir ja wirklich nur in die Augen, obwohl ich jetzt da mit einem Ausschnitt da hocke. Ja, Alessandra habe ich schon abgecheckt, aber das habe ich abgecheckt, wo du nicht geschaut hast, weißt du, so ein bisschen. So. Aha, okay. Aha, okay. Und gleichzeitig sitzt sie da mit dem grössten Ausschnitt. Ja moin. So nicht, mein Jung. Und das ist an der Stelle schon das Best of gewesen. Ich habe keine Ahnung, was wir da eingezogen haben, aber es ist auf jeden Fall sehr, sehr schwach gewesen. Aber wenn euch das Video von mir trotzdem gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen nach oben da, abonniert den YouTube-Kanal, aktiviert die Glocke und folgt mir auf Instagram. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns nächste Woche in alter Frische wieder. Viola, Clari, die Clari noch, auch wenn sie 14 ist. FCB-Kopfrüssi. Und so ein FCB-Kopfrüssi ist mit Abstand die beste Verhütungsmethode.